Galizien ist eine Landschaft in der Westukraine und in Südpolen. Galizien gelangte im Jahr 1772 an das Haus Österreich und wurde 1804 zum Bestandteil des Kaisertums Österreich erklärt. Von 1867 bis 1918 war es als Königreich Galizien und Lodomerien, grunernd im cis-leitanischen Teil Österreich-Ungarns. Namensherkunft Die Namen Galizien und Lodomerien sind Umlautungen von Halic am Dnj-Straße und Wladimir in Wolhynien. In dieser Form waren sie Teil der ungarischen Königstitulatur, da das Fürstentum Halic-Wolhynien im 14. Jahrhundert kurzzeitig zum Königreich Ungarn gehörte. Von dort wurde der Name als Bezeichnung für das Gebiet genommen, das bei der ersten Teilung Polens zu Österreich gekommen war. Die Lautgleichheit im Deutschen mit der autonomen Gemeinschaft Galizien im Nordwesten Spaniens ist rein zufällig. Geografie Das Territorium Galiziens umfasste 78.502 km² und bedeckt heute in Polen Woj Wotschaft Schlesien Woj Wotschaft Kleinpolen Woj Wotschaft Karpaten Vorland in der Ukraine Oblast LWiW Oblast Ivano-Frankiusk Oblast Ternopel In Galizien befindet sich der ukrainische Anteil der Karpaten mit der Hauala, dem mit 2060 Meter höchsten Berg der Ukraine. Größere Städte Brondi Ersten Erwähnung 1084 Magdeburger Stadtrecht 1584 Drohobitsch gegründet 1422 Jaroslau gegründet 1351 Kalusch Pulemy gegründet 1370 Krakau gegründet 1257 Lemberg um 1256 Neusandes gegründet 1292 Prämisl 981 als Stadt des Kiva R.U.S. erwähnt Herkunft der Piasten 1383 Restso gegründet 1354 Sambö gegründet 1390 Sano gegründet um 1356 Stanislau gegründet 1663 Stree gegründet 1431 Tarnobjek gegründet 1567 Tarnow gegründet 1380 Ternopil gegründet 1540 Chavonurath gegründet 1692 Wappen Beschreibung Im blauen Schild durch roten Balken geteilt ist oben eine schwarze Dohle und unten sind drei goldene Königskronen. Die Dohle war ein Einfall österreichischer Beamter bei der Einführung des neuen Wappens 1804, weil es in Galizien angeblich besonders viele Dohlen gab. 1772 bis 1804 zeigte das Wappen nur die zwei oder drei goldenen Kronen vor blauem Hintergrund. Auf älteren Wappen zierte die geschlossene Bügelkrone des Königreiches den Schild. Erweiterung des Königreiches den Schild. Erweiterung des Königreiches den Schild.